Es war einmal ein Tag, da konnten die Tiere sprechen. Und so traten sie vor ihren Schöpfer mit einem Gebet, um ihm zu sagen, was sie auf dem Herzen hatten. Jedes auf seine Weise. Herr, gib mir etwas Zeit. Eigentlich will ich gar nichts von dir. Ich bitte niemals jemanden um irgendetwas. Es ist nicht meine Art, um etwas zu bitten. Aber falls du zufällig in irgendeiner himmlischen Scheune eine Maus oder einen Teller Milch hättest, wüsste ich schon jemanden, der damit etwas anfangen kann. Ich wache. Wenn ich nicht da wäre, wer würde ihr Haus bewachen? Nur du, Herr, und ich wissen, was Treue ist. Sie sagen zu mir, guter Hund, braver Hund. Ich nehme ihr Streicheln und die Knochen, die sie mir hinwerfen, und bin zufrieden. Ich wache. Ich sammle und lege Vorräte an. Habe ich denn nicht das Recht, ein wenig die Früchte meiner Arbeit zu genießen? Ohne mit ansehen zu müssen, wie irgendein zirpender Gummelant meine Speicher ausräumt? Etwas ist an deiner Gerechtigkeit, das ich nicht verstehe. Ob man das nicht mal überprüfen könnte? Wenn ich es wagen darf, einen Rat zu geben. Ich bin noch nie jemandem zur Last gefallen. Ich schlage mich recht ordentlich durch. Herr, hier bin ich, der Elefant, dein Geschöpf, das zu dir spricht. Es ist mir peinlich, dass ich so bin, wie ich bin. Eigentlich ist es nicht meine Schuld, wenn ich deinen Dschungel mit meinen großen Füßen zertrete. Ich möchte keineswegs dieses Haus auf meinem Rücken kritisieren. Es hat sein Gutes. Aber gib zu, Herr, es ist reichlich schwer zu tragen. Herr, ich, die ich die Welt von oben betrachte, ich kann mich nur schwer in ihren kleinen Kram fügen. Ich habe sagen hören, dass du die Kleinen und die Demütigen liebst. Affengeschwätz. Ich nähre mich von hohen Dingen. Soll ich denn immer der Clown deiner Schöpfung sein? Wer wird mir diese Schwermut vom Herzen nehmen? Wirst du nicht erlauben, dass mich eines Tages jemand
ernst nimmt. Vergiss nicht, Herr, ich lasse die Sonne aufgehen. Ich bin dein Diener. Aber die Würde meiner Rolle zwingt mich zu einigem Prunk und Staat. Adel verpflichtet. Trotzdem, ich bin dein Diener. Vergiss aber nicht, Herr, ich lasse die Sonne aufgehen. Amen. Und jetzt schwankt mein armer Kopf über der Einsamkeit meines Herzens. Mein Gott, ich halte mich vor dir ganz steif auf meinen schwachen Beinen. Ich bin dein Knecht. Der Wind hat seine Fantasien auf meine Flügel gemalt. Ich wollte dir etwas sagen. Dank, deine Schöpfung ist schön.